Das Auto heißt Dodge Challenger SRT. 6,4 Liter Hubraum und 492 PS. Ich steige ein. Gas geben, los! Hola amigos, abenteuerlustige Menschen! In diesem Video ihr könnt die besten Momente mit dem Dodge Challenger SRT sehen. Wenn euch dieses Video gefallen hat, gebt dem Dodge Challenger einen Daumen nach oben und ich lade euch ein, meinen Kanal zu abonnieren.